Du bist Hammer, wie du dich bewegst in dem Outfit Hammer, einzigartig und unglaublich Hammer, du weißt, dass du übertrieben Hammer bist, warum bist du nicht der lieb Ich wuchs rüber und du stehst an der Bar Mit'm Sektglas in der Hand, wunderbar Ich musste einfach hinsehen, hingehen Auf ner Skala bist du nicht drauf zu schön Ich kämpf mein Weg durch zu dir Denn ich weiß, ich will nur zu dir Doch als ich dann da war, du und dein Sekt Und Kinder sind in der Aufzug verboten Die Toilette Das ist die letzte Toilette Die letzte Toilette ist in der schöne Toilette Es ist Es war Es war geschlossen Man braucht eine Schlüssel Guck mal Es ist sauberer Dann die Schule Toilette Und hat Toiletpapier Ja, und hat Toiletpapier Ja, und hat Klo-Papier Klo-Papier Und Und hier Die Schule muss Die Schule muss Die Schule ist schön trocken In der Hand Ich weiß nicht, was ich wissen Das ist wie man Troppt Ihr Hand Es ist sehr Wie sagst du es wirr in Deutsch? Komisch Es ist sehr komisch Weil es rolle Und dann Es Wie das Das ist schön Es ist ein bisschen Icklich Das ist schön Ich bin Wenn ihr Und ihr Könntet ihr Wir können Empfehlen Die Russelklav von Deutschland Eigentlich Sehr scheiße Aber Ja Das ist Primitiv Ja Wir müssen Wir müssen Tafel Oh mein Gott Wir müssen Wir sehen uns mit dem Sponch und danach hier mit Motivierung und die Schafen und danach macht das mit Wasser von hier. Primitiv. Das ist die Ladder's Realm. Ich bin nicht der Ladder. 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 Was ist denn freiwillig auf Englisch? Freiwillig ist Freiheit. Friedem ist Freiheit. Friedem ist doch Freiheit. Friedem ist Freiheit. Ja, aber nicht freiwillig. Freiwillig? Ich mache es ohne, dass ich es muss. Ah. Also jetzt übersetzen. Gutes Beispiel. Gutes Beispiel. Gutes Beispiel. Gutes Beispiel. Gutes Sample. Ja, okay, ja. Da. Gutes Beispiel. Na, das könnte ich gerade so akzeptieren. Nein, Philipp. Das war jetzt nicht schlecht. Ja, ja. Aber du hast nämlich nur die erste Silbe gelesen. Frei. Frei, ja. Ja. Aber es ist nicht frei wie free, sondern wie das jetzt schon erklärt ist. Ja. Und da wird auch die ersten Sinn raus, wenn du den zweiten Teil gelesen hast. Mit gutem Beispiel voran. Ja, gut, ein gutes Tempel, eine Exempelstatue, ja, genau, ein Beispiel, genau. So, jetzt, warte, Streichersextet, was heißt das auf Englisch? Hat nichts mit Sex zu tun, denn? Ist das, ja, ist das? Nein, warte, Streichersextet, das ist eine Musikgruppe. Eine Musik, ah, okay. Da machen also sechs Leute auf Streich, das ist nur Wänden, Musik, ja, wie ein Quartett, ja, aber nicht wie bei hier Quartettkoppenspiel. Nein, nein, Quartettkoppenspiel, ja. Fajura ist nicht hier, die Abelsträmen, soll ich das reingehen? Ja, ich bin ja, das ist Felix, ja. Hier ist der Rauchplatz und, ja, in jeder Pause wir gehen hier und rauchen. Und dort ist die Background, eigentlich, ich hab keine Ahnung, vielleicht spielen oder die Kinder, aber ich benutze nicht. Das ist scheiße. Deine Augen machen bling, bling und alles ist vergessen. Deine Augen machen bling, bling und alles ist vergessen. Ich lieg im Dreck, wieg 10 Tonnen, bin in Leer, weh nicht im Kreis, jeder Weg führt wieder hierher. Mal meine Wand an, bin müde und krank, lieg flach, lötz mich in mein Grab, Geier auf'm Dach, warten auf Aas. Ruf mich nicht an, ich bin tot, meine Haut grün, die Augen roh, lad mich nicht ein, nimm da, wo ich hingeh. Regnet es bloß, die Wand ist lang und zu hoch, der Grab im Tiefen zu groß, doch irgendwo aus dem Nichts ein Blick, für den es sich lohnt. Deine Augen machen bling, bling und alles ist vergessen, deine Augen machen bling, bling und alles ist vergessen, deine Augen machen bling, bling. Was ist die Bildung, Herr? Ok, wir können sehen, ja, viele, ja, gut. Ok, wir können sehen, ja, viele, ja, viele andere Tiefen. Ok. Musik Das ist meine Wüste. Hier ist wo ich Wüste verborgele. Menschen sind grüßelig. So, ich komme hier und diese. Und manchmal sehe ich Videogames wahlen der Hauptpause. Ich bin noch nicht mehr. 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 Untertitelung des ZDF, 2020 Komm schon und tanz mit mir Lass doch den Trübsinn hinter dir Die Band zieht sich aus für dich Und du bewegst dich nicht Was bringt dich aus dem Takt? Wer bricht in deine Nacht? Zieh deine Regenjacke aus Zieh bitte diese Regenjacke aus Komm schon und tanz mit mir Komm schon und tanz mit mir Jede Bewegung, jede Umdrehung bewegt mich Tanz mit mir, tanz mit mir Komm schon und tanz mit mir Komm schon und tanz mit mir Jede Bewegung, jede Umdrehung bewegt mich Tanz mit mir, tanz mit mir So Monique, was sind deine letzte Worte für die Schule? So Philippe, was sind deine letzte Worte für die Schule? So Jemma, was sind deine letzte Worte für die Schule? Bye! Skias komm Ah See, ich geh an Der Ton ist leer Und keiner kommt Und teid ist leer Und niemand sagt Und wie es geht Und niemand weiß Und gerade nie Und diese Zeit Ist deine Zeit Und du meinst Du seid doch nicht soweit Doch jeder... Vielen Dank.